Sie haben den Zentraladapter an Ihrem Proaktiv-Rollstuhl montiert und wollen die erste Tour mit Ihrem Husky starten. Wie Sie diese beiden Sachen miteinander verbinden, zeige ich Ihnen jetzt. Herzlich willkommen in der Proaktiv Service Werkstatt. Mein Name ist Jendrik und ich zeige euch heute, wie ihr einen Husky an einen Proaktiv-Rollstuhl adaptiert. Dazu legen wir als erstes die Bremse vom Husky ein, dass dieses sicher steht. Wir können auch nach vorne noch zusätzlich gegen die Wand oder eine Mauer fahren, damit dieses nicht nach vorne abhauen kann. Nun die Besonderheit vom Husky. Wir haben eine Ankoppelposition, einfach um mehr Platz zum Nutzer zu erlauben. Dazu die Spannhebel lösen, den Verriegelungsbolzen lösen und das Husky nach vorne in eine erhöhte Position bringen. Nun haben wir ausreichend Platz zum Adaptieren. Nun ist wichtig, dass am Adapter der Vorwahlhebel vom Rastmechanismus in der flachen liegenden Position ist. Der Exzenterspannhebel ist nach vorne oben geöffnet und der Sicherungsbolzen an der Andockplatte vom Husky ist ganz rausgezogen. Nun fahren wir mit dem Einhängemaul über den Einhängebolzen. Hierzu kann es sein, dass man das Husky leicht nach unten drücken muss. Wenn wir in der richtigen Position sind, fahren wir mit dem Rollstuhl nach vorne und dadurch drückt sich das Husky nach oben. Nun ist der Rastmechanismus hörbar eingerastet und das Husky kann über den Spannhebel richtig gesichert werden. Zur Kontrolle und zusätzlichen Sicherung wird nun der Sicherungsbolzen eingeschoben. Wenn dieser eingeschoben werden kann, wissen wir auch, dass der Exzenterspannhebel entsprechend gespannt wurde. Nun ist das Husky richtig adaptiert. Wir entfernen die Abstellständer in die Fahrposition, dass diese nicht am Boden aufsetzen. Nun können wir das Husky aus der Adaptierposition wieder in die Fahrposition bringen. Wir lösen dazu den Rastbolzen und haben nun die bekannten zwei Fahrpositionen zur Auswahl. Ich wähle hier die etwas höhere zweite Position und dann spannen wir dieses wieder fest. Nun ist das Husky korrekt adaptiert und die Fahrt kann losgehen. So, zurück von unserer Fahrt wird das Husky nun wieder entkoppelt. Dazu die gleichen Schritte wie soeben, nur eben in anderer Reihenfolge. Als erstes legen wir die Bremse am Husky ein und bringen dieses wieder auf die optimale Position zum Entkoppeln. Ganz wichtig, gleich als erstes die Abstellständer nach unten bringen, dass das Husky, wenn es entkoppelt ist, selber steht. Am Adapter machen wir nun die gleichen Schritte wie zuvor, nur eben von unten nach oben in der umgekehrten Reihenfolge. Als erstes wird der Sicherungsbolzen ganz rausgezogen, dann der Exzenterspannhebel gelöst, dazu in die obere Position drehen und nun der Vorwahlhebel vom Rastmechanismus in die aufrechte, ja, fast senkrechte Position gebracht. Wenn wir nun mit dem Rollstuhl nach vorne fahren, hören wir ein leichtes Klacken und danach kann man wieder nach hinten fahren. Das Ganze senkt sich ab und man ist vom Husky entkoppelt. Den Vorwahlhebel legen wir gleich wieder auf Ankoppeln, dann kann es beim nächsten Mal direkt losgehen. Falls Ihnen diese Tipps geholfen haben, gerne als Rückmeldung einen Daumen nach oben dalassen und, um keine weiteren Service-Tipps zu verpassen, jetzt den Kanal abonnieren. Bis zum nächsten Mal in unserer Proaktiv Service Werkstatt.